Aus der Servicegesellschaft kommen wir und wir streiken, deshalb stehen wir hier. Von dem Lohn, den sie uns geben, davon können wir nicht leben, den Gewinn, den kriegen ja nicht wir. Helios fährt Gewinne ein, die Mitarbeiter der HSN halten sie. Nein! Guter Lohn für gute Arbeit. Diese Aufspaltung ist eine Frechheit! Lauter! Frechheit! Wollt ihr noch länger ausgebeutet sein? Nein! Was wollt ihr dann? Tarifvertrag! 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 Danke! Ich finde es toll, dass ihr aufsteht, dass ihr Mitarbeiterinnen und Mitarbeiter da oben wirklich endlich aufsteht. Wir haben Gewinne, das hat die Arne euch schon so oft gesagt. Die Gewinne da oben bei Helios, die sind zweistellig. Wir haben Tarifverträge bei den Ärzten, wir haben Tarifverträge bei den Schwestern und bei euch haben wir nichts. Und so kann es nicht bleiben. Deshalb stehen wir hier zusammen und deshalb wird es auch wahrscheinlich weitergehen, weil Helios, HSN, sich auch ganz schwer bewegen wird. Die Frau Ministerin, mit der hatten wir gestern und auch heute Kontakt. Sie ist heute in der Kabinettssitzung und wer Manuela Schwesig kennt, der weiß das. Also ich glaube ihr schon, dass es ihr schwer gefallen ist, heute irgendwie von der Zeit her herzukommen. Ich will das nicht entschuldigen. Aber ich kann euch mitteilen, dass sie voll hinter euren Forderungen, die ihr habt, in dieser Auseinandersetzung steht. Das ist schon mal was wert. Dass über die Presse heute eine Mitteilung rausgeben wird zu eurer Unterstützung und dass sie sagt, also das Mindeste, was dabei rauskommen muss, ist wirklich die 8,50 €, weil das ist der Mindestlohn in MV. Eben war die Landtagsabgeordnete Silke Gajak von dem Bündnis 90, den Grünen hier. Und genau das Gleiche kann ich euch so mitteilen. Auch Sie von den Grünen, Bündnis 90, den Grünen, Sie unterstützen uns in den Forderungen. Es wird weitergehen. Wir werden die Politik mehr einbeziehen in die Auseinandersetzung. Wir werden sie mit dazu holen zu den Kundgebungen. Und deshalb fordern wir die Politik auf, von hier, vom Grundhaltplatz auf, der sehr geschichtsträchtig ist, zu uns zu kommen, zu den Streikenden und sich zu solidarisieren. Das fordern wir. Liebe Kolleginnen und Kollegen, heute ist schon mal ein guter Tag. Nicht nur, weil jetzt die Sonne scheint, sondern weil ihr heute den Mut gefunden habt, hier zu streiken. Das zweite Mal. Das ist nicht einfach, aber es ist klasse. Und es zeigt ganz deutlich, dass ihr die Schnauze voll habt, dass wir jetzt endlich einen Tarifvertrag wollen. Dafür sind wir heute hier. Liebe Leute, 10 € wollen wir. 10 €. Und jetzt kriegen wir 6 € und ein paar zerquetschte und vielleicht ein bisschen mehr. Das ist nicht der Frechheit, das ist absolut schäbig. Das ist schäbig und das müssen wir beenden per Tarifvertrag. Und das werden wir auch beenden, liebe Kolleginnen und Kollegen. Ein Krankenhaus braucht gute Ärzte, völlig klar. Ein Krankenhaus braucht gute Pflege, das ist genauso wichtig. Aber genauso wichtig sind Serviceleute, die im Krankenhaus genauso arbeiten und ihre Sachen dazu tun, dass die Patienten gesund werden und dass das Krankenhaus läuft. Und es ist eine absolute Frechheit, so zu tun, als wären Servicekräfte Randbereiche im Krankenhaus, die man hin und her werfen kann wie Steuerlappen. Das geht nicht und wir kämpfen hier auch um unsere Würde, liebe Kolleginnen und Kollegen. Helios streicht satte Gewinne ein. Die können vor Geld kaum gehen. Das ist unglaublich, wie viele Millionen Helios, der Konzern Helios Fresenius macht. Und auf der einen Seite ist da Geld ohne Ende in den Kassen, damit wieder andere Kliniken gekauft werden können, wo die Leute wieder ausgebeutet werden sollen. Und auf der anderen Seite verweigert Helios seinen eigenen Beschäftigten Tarifverträge. Ihr seid ja nicht die Einzigen, sondern auch andere Kliniken, Helios-Kliniken, andere Serviceeinrichtungen in Hamburg, in Schleswig-Holstein und Kliniken auch in der Republik kämpfen um einen Tarifvertrag bei Helios Fresenius. Und dort müssen die Leute auch streiken, 1, 2, 3, 4, 10 Mal, damit sie überhaupt an den Verhandlungstisch geraten. Und das ist eine unglaubliche Sauerei.
Und das hat sich in diesem Land Bahn gebrochen. Und ihr kämpft dagegen. Und das ist super klasse. Vielen Dank, liebe Kolleginnen und Kollegen. Wahrscheinlich brennt es in Helios Vorstandsbüro. Wir teilen die Leute in verschiedene Sparten auf, um damit die Solidarität untereinander zu brechen. Das ist das Ziel. Und deswegen, liebe Kolleginnen und Kollegen, müsst ihr weiterhin zusammenhalten. Dieser Streik ist toll, er wird nicht reichen. Ihr werdet weiter streiken müssen. Vielleicht noch 1, 2 und viele Male. Vielleicht unbefristet. Entscheidend wird sein, dass ihr gemeinsam zusammenhaltet, euch nicht einschüchtern lasst, dass ihr euch unterhakt und sagt, wir stehen jetzt diesen Tarifkampf durch. Gemeinsam heißt im Übrigen auch mit der IG Bau. Das ist gut zu wissen, dass wir hier 2 Gewerkschaften sind, die sich untergehakt haben. Große Konflikte kann man nur gemeinsam bestehen. Und das ist unser Ziel. Auf geht's! Haltet durch! Liebe Kolleginnen, liebe Kollegen, und vor allen Dingen nochmal ein großes Dankeschön an die Beschäftigten aus der Gebäudereinigung. Der Steffen hat gerade gesagt, wir sind gemeinsam angetreten, für die Servicegesellschaft einen einheitlichen Tarifvertrag mit den Beschäftigten der Reinigung zu erzielen. Und der Mindestlohn in der Gebäudereinigung, die 7,33, wir kennen die Unterschiede zu den alten Bundesländern, da wird im Januar 9 € als Mindestlohn stehen. Wir fordern mindestens 10 €. Die Reinigung ist mit eine Wesensvoraussetzung für einen Klinikbetrieb, zu den hygienischen Bedingungen, die dort vorherrschend sind. Und wenn sich alle Beschäftigten auch aus diesem Bereich mal bewusst sind, welche Macht sie eigentlich in der Hand haben, wenn sie alle mal den Lappen fallen lassen würden, dann würde das Krankenhaus schließen können. Und das, wie gesagt, müsst ihr auch allen Kolleginnen, denen ihr täglich zu tun habt, die auch unorganisiert sind, wirklich darlegen und sagen, ihr habt es selber, jeder für sich ganz persönlich in der Hand, hier mit Flagge zu bekennen. Dankeschön. Wir werden euch auch in der nächsten Woche zu neuen Warnstreiks aufrufen. Aber morgen wieder reinzugehen und die Leute auf den Pott zu setzen und zu sagen, und nächste Woche bist du mit uns draußen vor der Tür.